Harte Zeiten für Sarah Jane Volney. Ihr Freund lässt es bei Temptation Island VIP ordentlich krachen. Doch er bekommt in der aktuellen Folge keine Bilder am Lagerfeuer. Was war in den rausgeschnittenen Szenen zu sehen? Sarah Jane Volney stellt aktuell ihre Beziehung mit Freund Tinush bei Temptation Island VIP auf den Prüfstand. Während sie brav bleibt, lässt er in der Männervilla nichts anbrennen. Ich bin froh, wenn das ganze Theater vorbei ist. Für mich ist die Ausstrahlung eine einzige Qual, gibt sie jetzt auf Instagram zu. In der aktuellen Folge bekommt jeder Teilnehmer ein Einzellagerfeuer, außer Tinush. Es waren keine Bilder von mir und dem Verführer, erklärt Sarah Jane ihren Followern. Der Grund: Verführer Jemhood wurde wegen einer Vertragsstrafe komplett aus der Sendung geschnitten. Doch was war in den Szenen zu sehen? Es war eine Sache, wo ich gesagt habe, ich erziehe mir die Männer. Da habe ich über meine Patienten gesprochen. Das war Spaß, stellt Sarah Jane klar. Bei den anderen Bildern haben die Verführer über die Situation geurteilt und ziemlich dramatisiert. Für Sarah Jane ist die Ausstrahlung viel schlimmer als das Experiment selbst. Vor allem, weil viele Unwahrheiten von anderen Beteiligten erzählt werden. Doch Sarah Jane trägt bis zum Finale einen Maulkorb. Ich bin froh, wenn die Ausstrahlung vorbei ist. Ich scheiß dann auf eine Vertragsstrafe. Ich werde definitiv ein ausführliches Statement machen. Ich habe sowas von die Faxen dicke, mich jedes Mal rechtfertigen zu müssen für Sachen, die ich nicht getan habe. Es bleibt also spannend.